Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie den Girocode Ihren Rechnungen hinzufügen. Mit dem Girocode bezahlen Ihre Kunden ihre Rechnungen schnell und einfach. Dies ist ein QR-Code auf Ihrer Rechnung. Ihre Kunden scannen den Girocode ein, geben die Zahlung mittels TAN frei und schon erhalten Sie Ihr Geld. Der Girocode enthält alle relevanten Rechnungsdaten für Ihre Zahlung. Diesen legen Sie wie folgt an. Wählen Sie zum Beispiel Rechnung erstellen über das Druckersymbol im Rechnungsteil. Hier klicken Sie auf Rechnungstext. Anschließend wählen Sie Girocode, um den Code auf dem Formular hinzuzufügen. Bitte beachten Sie, dass diese Einstellung dann für alle Arten der Rechnung, also Gesamt, Kehren, Messen, sonstige Rechnung, übernommen wird. Der Girocode wird dann auf der Rechnung wie folgt ausgegeben. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.